Issest du Fleisch? Nicht mehr. Oder ich hätte jetzt gesagt, höchst selten. Ich habe früher viel Fleisch gegessen. Ich kann mich jetzt nicht erinnern, wenn ich zuletzt Fleisch gegessen habe. Ich würde jetzt nicht sagen, ich esse nie mehr. Wahrscheinlich werde ich dann auch aufhören, wenn ich älter bin, weil Tiere tun mir leid. Und jetzt tun dir sie nicht leid? Doch, auch. Ich persönlich habe die Meinung, es muss alles im Gleichgewicht sein. Es müssen Tiere sterben, damit wieder neue Tiere kommen können. Aber es muss ja nicht im Überfluss sein. Das ist das, wieso ich aufgehört habe, Fleisch zu essen. Wegen dieser Produktion von dem Fleisch. Weißt du sonst noch ein Tier, eine Tierart, die du noch nicht hast? Nein, eigentlich nicht. All die Tiere, die bei uns sind, sind ja nicht spezifisch bei uns, weil wir einfach Tiere haben wollen, sondern weil sie Hilfe gebraucht haben. Zum jetzigen Zeitpunkt ist es so, dass wir all unsere Zeit und all unsere Energie und Liebe in die Tiere stecken, die wir dort haben. Und wenn wir das natürlich müssten aufteilen auf nochmal 10 mehr Tiere, die anderen Tiere kommen immer weniger über. Aus dem Grund planen wir nicht, noch neue Tiere zu haben. Ich würde sonst schon helfen kommen, wenn Würdest ich du helfen noch kommen?